Assalamu alaikum, Cousins. It's Leroy, lover boy. Wir werden nicht nass. Kaputze rauf. Wer mich heute nass macht, ihr werdet sehen, ich nehme ihn so am Hals. Dieser Präsident von Barcelona ist ein richtiger Pitch. Weißt du, er sagt zu mir... Er sagt zu mir, Leo, mach dir keine Sorgen um Geld. Ich wollte nur eine Null mehr. Aber dieser Pitch will lieber Depay haben. Jungs, will irgendeiner von euch mir mal helfen in der Verteidigung? Ich bin hier alleine. Du kleiner Pitch, hast du mich vergessen, oder was? Babass, ist Frodo? Eigentlich mache ich keine Kinder, aber du hast Sadeen.